Das waren die ersten 3 Akkorde, die was wir da heute ein bisschen in Angriff nehmen. Das ist ein D-Akkord, ein H-Dur und die E-Dur. Das werden unsere 3 ersten Akkorde sein. Man kann auch mit 3 Akkorden schon gewisse Lieder spielen. Das ist auch ganz lässig, wenn man die kann. Wir schauen uns nicht später an, wie man es greift. Das erste, was man macht, wenn man anfängt, dass man eine Gitarre in die Hand nimmt, man schaut sich die Saiten an. Sind die noch spielbar, sind schon verrost, sind sie alt. Also sie sind, die was ich oben habe, sind super. Ich schaue, dass ich relativ häufig wechselt. Aber es ist ja so, wenn man sagt, ja, die sind jetzt schon ein halbes Jahr oben, ich habe nicht viel gespielt, wie auch immer, war es vielleicht notwendig, dass man neu aufführt, sagen wir es einmal so. Man schaut sich den Hals auf, ob er recht verzogen ist, greift da ungefähr im Bereich vom 12. und 15. Band, drückt die Seiten nieder bis zum Anschlag und dann sieht man es da, wenn man am ersten Band greift, mit dem kleinen Finger dann daher, dann sollte man nicht mehr als wie einen halben Millimeter Luft haben vom Bandstäbchen zur Seite. Das ist super, das wird gut passen. Da können wir ruhig einmal näher eingehen. Es ist nur, also die Gitarre ist immer okay, das schaut man sich am Anfang einmal an. Was für ein Gitarrentyp nimmt man, wenn man Anfänger ist? Also das ist jetzt eine Western-Gitarre, die hat Stahlseiten. Das ist nicht unbedingt für Anfänger gut geeignet, weil man hat noch keine Hornhaut. Es wird, wenn man mehr übt, wird es wehtun. Das ist zum Beispiel eine klassische Konzertgitarre und die hat die ersten 3 Seiten gewundene Stahlseiten und hier unten sind Nylonseiten. Und die sind für die Finger viel angenehmer, wenn man die spielt. Die tun nicht weh, wenn man viel übt. Der nächste Punkt, natürlich, wenn man Gitarre in die Hand nimmt, sie sollte gestimmt sein. Also es gibt verschiedene Arten, wie man Gitarre stimmen kann. Der einfachste, man hat ein Stimmgerät, das kann sowas sein, das schaltet man einfach ein und stellt man dann mit einem Knopf ein, ob es eine Gitarre ist, ob es eine Bassgitarre ist. Bei der zum Beispiel kann ich umstellen. Dann sind 440 Hertz, das ist bei dir auch ganz wichtig. Und da kriegt man ein grünes Zeichen in der Mitte. Das leuchtet grün, das kann ich vielleicht einmal so zeigen. Also, ob man das sieht. Das ist die eine Möglichkeit mit dem. Nächste Möglichkeit vom Stimmgerät, das ist im Prinzip dasselbe. Man kann da mit dem Knopf einschalten zwischen Gitarre, Bass, Violine, Ukulele, Cello. Wir nehmen das G für Gitarre. Die zwickt man da vorne auf, dann stellt man es so her, dass man es sieht. Ich mache das einmal in die Kamera vielleicht. Wenn man kein Stimmgerät hat und man hat sowas, man lädt sich da im Play Store die App runter und das ganz lässig. Da habe ich zum Beispiel da hier oben den Bass Tuner, drückt man drauf und dann hat man ein Stimmgerät da am Handy. Wie lagert man eine Gitarre richtig? Es gibt da so Haken, die was man an die Wand schrauben kann und man hängt es einfach auf, ist eine Möglichkeit. Ein Gitarrenständer, das schaut so aus. Das ist ja so ein Dreibein. Es gibt auch so Ständer, die was nur am Boden sind, wo man die Gitarre draufstellt. Wie gesagt, daheim soll die Gitarre nicht in einen Koffer legen, irgendwo vielleicht am Kosten, weil man Platz braucht, sondern eine Gitarre sollte griffbereit sein. Wenn ich heute im Wohnzimmer irgendwo bin oder bei meinem Schreibtisch, dann sollte die Gitarre in Reichweite sein, weil dann übe ich auch gern und viel. Also ich sollte es sehen, ich sollte einen Blickkontakt zu meinem Instrument haben. Darum ein Ständer, es ist dann gleichzeitig ein dekoratives Möbelstück und habe die Gitarre griffbereit, wenn ich sage, jetzt passt es mir gerade wieder, jetzt habe ich geschwind wieder 5 Minuten und wenn es nur 5 Minuten sind, wo wir die Akkorde üben, ist das super. Wenn wir das am Tag 3, 4, 5 Mal machen, wenn ich die 5 Minuten habe, dann habe ich in Summe auch eine Übungszeit gewonnen, wo ich sage, das mache ich nebenbei und nicht konzentriert auf eine Stunde. Den Spruch, der ist wirklich Gold wert, weil man merkt sich die Saiten. Also die dicke E-Saiten,
Ein Anfänger der Gitarre hat Eifer. Die ersten Akkorde, die ersten drei, die schauen wir sich geschwind einmal an. Auf der G-Seite, wenn wir von oben runterzählen, ein Anfänger der Gitarre, das heißt, das ist die drittletzte von unten. Und das, was wir da haben, wo die Eisen da drinnen sind, was man da sieht, das sind die Bundstäbchen. Und auf dem Bundstäbchen, das ist ein Bund. Das da zum Beispiel ist der erste Bund, das ist der zweite Bund, dritter Bund, vierter Bund, fünfter Bund. Bei gewissen Gitarren sieht man es da zum Beispiel, dass da so weiße Punkte drinnen sind. Erstes Punktel ist am dritten Bund, das nächste Punktel am fünften Bund, am siebten Bund, am neunten Bund und zwei Punktel sind am 12. Bund. Und das Ganze ist eine Oktave, das heißt, den Ton E, wenn man die Seite leer spielt, haben wir da herum auch wieder. Das ist eine Oktave. Wir probieren vom Dur, also der D-Dur, am zweiten Bund, auf der G-Seite, dritte von unten, den Zeigefinger. Und den Finger platzieren wir so, wenn man sich vorstellt, der Finger ist eine Nadel. Und dass wir vorne da auf dem Punkt, ganz vorne auf dem kleinsten Punkt, da drucken wir drauf. Und das ist unser, wenn das die Seiten ist, drucke ich so auf. Nicht so, sondern ich schaue, dass ich so auf die Seiten drucke. Ganz, ganz steil, dass ich da im Prinzip sogar noch durchfahren kann. Das war das Ideale, dass ich mir die unteren Seiten nicht so niederdrucke, sondern dass ich ihn so her platziere. Genau. So, der Mittelfinger kommt auf die dünne E-Seiten, ganz unten, ebenfalls am zweiten Bund, da dazu. Und den Ringfinger auf dem dritten Bund auf der H-Seite. So, dann schaut es von so aus gesehen, wenn wir gemessen da einen Bleistift durchstecken können. Dann ist super. Anschlagen dann wir 4 Seiten, das heißt, die D-Seite ist unsere Bassseite, die klingt leer, und die anderen 3, die sollten klingen, das heißt, die sollten nicht so klingen, dann klingt der Akkord nicht. Es sollte die Bassseite, das war super. Und dann kann man zum Beispiel, wenn man 4/4-Takt hat, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, das waren jetzt 4 Takte, kann man jeden Takt mit dem Daumen dabei einmal, bevor wir dann die Schlagmuster probieren, einfach nur, dass wir schauen können, ob er klingt. Wann der Akkord klingt, so lange üben wir das. Dann sollte man natürlich auch auf andere Akkorde umgreifen können. Das, was uns dann hilft, dass wir den Akkord auch wieder schneller finden, dass wir die Hand weggern dann, am Oberschenkel legen, kurz liegen lassen und dann wieder hingreifen. Klingt super. Das heißt, es sollte irgendwann einmal blind gehen. Dass ich nicht mehr schauen muss, sondern dass ich es genau finde, weil ich sage, jetzt bin ich drauf. Weil sonst klingt das meistens schief und das war halt super, wenn man die Übung einfach macht, wieder hingreifen. Das bringt uns dann schon ein bisschen an Leichtigkeit beim Umgreifen. Der nächste Akkord von unseren 3, was wir haben, ist die A-Dur. Da sind wir mit alle 3 Fingern, also der erste, zweite, dritte, man sagt so, erster Finger, zweiter Finger, dritter Finger, vierter Finger, Daumen wird nicht mitzählt, also 4 Finger, 1, 2, 3, 4. Erster Finger, ein Anfänger, also die A-Seite ist wieder die Bassseite, die bleibt leer. Auf der D-Seite im zweiten Bund, den Zeigefinger, darunter gleich den Mittelfinger und den Ringfinger. Das heißt, wir haben jetzt bis auf die letzte Seite, der kleine Finger greift nicht, alle 3 Finger auf einem Bund. Schaut ziemlich eng aus, aber es lässt sich machen. Wichtig ist, dass die Finger schön steil greifen, so ungefähr, also dass man da wirklich durchkommt, also nicht so, wenn du so greifst, dann wird irgendeine Seite abdeckt sein und sie klingt nicht. Das heißt, die 5. Seite klingt mit, das ist unsere Bassseiten, 1, 2.
Super, klingen. Und da ist wieder dasselbe. Finger weg, auf, auf. Und das machen wir einfach 10, 20, 30, 40, 50, 60 Wiederholungen machen. Somit weiß der Finger dann irgendwo von der Bewegung her, wo er hin muss. Nächster Akkord ist die E-Dur. Es gibt E-Moll, es gibt ein A-Moll und D-Moll. Wir machen die E-Dur. Da ist es wieder so, die E-Seite ist die Bassseite. Dann greifen wir auf der A-Seite, auf der zweiten Seite, im zweiten Bund mit dem Mittelfinger. Den Ringfinger tun wir gleich im zweiten Bund drunter auf die D-Seite und den Zeigefinger im ersten Bund auf die nächste Seite drunter. Also ein Anfänger der Gitarre auf die G-Seite. Und die unteren zwei, das ist die B, also die H-Seite und die E-Seite. B aus dem Grund, im Englischen ist die, was bei uns die H-Seite ist, sagen die B dazu. Das dürfte wahrscheinlich irgendwann einmal ein Schreibfehler gewesen sein in der Vergangenheit, wenn man sagt A, B, C, D, E, F, G, A, B, C und so weiter. Und das ist bei uns ein H geworden. Also das ist der Bogen irgendwo, darum ist jetzt bei uns das die H-Seite und nicht mehr das B. Das ist die Wahrscheinlichkeit dahinter. Und da spielen wir alle 6 Seiten. Und das wird auch genauso klingen. Dann die A-Dur nochmal. Und die D-Dur. So, soviel zu dem. Hat mich gefreut, wenn wir uns im nächsten Teil sehen.